Abi. Abi. Wach auf, Abi. Was ist passiert, Liebling? Lass mich sonntags schlafen, nicht nur sonntags. Es ist dein Alltag. Täglich hast du spät in der Nacht geschlafen und am Morgen werden sich deine Augen nicht öffnen. Deine Gebete fehlen täglich. Wach auf, oder ich übergieße dich mit kaltem Wasser. Stehst du auf oder nicht? Okay. Jetzt schau, was ich mit dir mache. V. Das Problem unserer Nation ist, dass sie es versäumt, den Blick um sich herum zu richten. Im Kampf ums Vorankommen. Bitte setzen Sie sich hierher. Hat es nicht sehr weh getan? Nein, danke, Schatz. Es scheint, Sie gehörten zu einer guten Familie. Du hast die Ehre deiner Erziehung gerettet und sie würdig gehalten. Und halte es auch deiner Generation würdig. Nein, Onkel, warte eine Minute. Entschuldige. Entschuldigung. Ist der dein Vater? Er ist wie mein Vater. Ich habe mich entschuldigt. Okay. Tut mir leid, Onkel. Seien Sie das nächste Mal vorsichtig. Komm schon, Onkel, ich werde dich absetzen. Bist du oft verletzt? Nein, nein. Bitte zeigen Sie Ihre Liebe und abonnieren Sie unseren Kanal. Willst du es kaufen? Sir, bitte kaufen Sie es. Sir, bitte kaufen Sie es. Es scheint, Sir, Sie sind sehr glücklich. Lieber Ibra, ich bin die Mutter einer Tochter. Ich baue nicht Paläste in der Luft. Schau. Die Liebe, Aufrichtigkeit und Verehrung deines Freundes sind gut. Bis sie mit einem ordentlichen Heiratsantrag kommen für Momina, ich werde niemandem vertrauen. Nun, ich verstehe Frauen nicht. Ihr seid nicht bereit zu bauen. Paläste in der Luft, aber bereit, Senf auf die Handfläche zu putten. Deine Hand. Warum hast du es so eilig mit Mominas Hochzeit? In Eile? Als ich in Mominas Alter war, war ich Mutter von eine Tochter. Wenn sie sich nicht für ihr College interessieren, was dann? Ist Mama daran schuld? Also. Du versuchst immer, dich über alles lustig zu machen.
Aber ich habe kein Interesse daran, Ihren Witz weiterzuführen. Sehen Sie. Ich bin die Mutter einer Tochter und ich muss meine Augen auf und Zunge geschlossen. Ich weiß nicht, wie jeder über die Beziehung von Momina und Aram. Wenn nun einige Leute, sie werden nie kommen. Hey, Mama, mach dich fertig. Ich bin in 5 Minuten da. Und 5 Minuten meinen 5 Minuten. Tschüss. Gut, ich werde mit Afan sprechen, nachdem er gekommen ist. Es besteht einfach kein Grund zu reden. Wir sind von der Mädchen, sollte zuerst tun. Und so werden die Ehre und der Respekt von Momina zunehmen. Hallo lieber Vater. Hallo Schatz. Setzen Sie sich bitte und trinken Sie dann Wasser. Wozu die Eile? Papa, heute ist meine Sonderklasse, ich bin schon spät. Deshalb bin ich in Eile. Hör zu, Mama. Setz dich und frühstücke. Wie kann man ohne Frühstück auskommen? Mama, es ist zu spät. Okay, ich nehme einen Apfel. Ich nehme noch eine. Auf Wiedersehen, Papa. Auf Wiedersehen, Liebling. Gesehen? Hast du es gesehen? Sie hat geschworen, nicht auf sich selbst aufzupassen. Sie würde für Autos kämpfen. Bitte, du solltest gehen, ihr. Komm, Aram kommt jeden Sonntag, um sie abzuholen. Warum regst du dich auf? Setz dich hin und frühstücke. Es tut mir leid. Es ist sehr schwierig, auch nur 5 Sekunden in ihrer Straße zu warten. Und du hast mich eine halbe Stunde warten lassen. Weißt du, es fällt mir sehr schwer zu warten. Wenn es schwierig schien zu kommen und zu warten, dann kommen Sie nicht. Sie haben eine Angewohnheit der Entspannung, Aham. Mach mir dein Leben nicht schwer. Hör zu, ich bin schon hierher gekommen. Und ich habe nicht die Absicht, zurückzugehen. Um auf diesen Wegen voranzukommen. Ich möchte, dass du bei mir bist. Bitte. Und was, wenn ich nicht bei dir bin? Wie kannst du es wagen, Liebling? Ich werde dich entführen. Bitte gehen Sie. Lass uns gehen. Seit wie vielen Tagen wurde das Auto nicht mehr gewartet? Wie oft würde ich dasselbe erklären? Warum verstehst du nicht? Wenn du nicht arbeiten willst, dann hau ab. Hallo, gnädige Frau. Du solltest zu dieser Zeit bei Aham sein, richtig? Sehr geehrte Frau, er weigerte sich, mit mir zu gehen. Ich gehorche seinen Befehlen. Was könnte ich tun? Halt den Mund. Du gehorchst nur meinen Befehlen, verstehen? Wenn du so arbeiten willst, dann ist das in Ordnung, ansonsten raus aus hier. Sehr geehrte Frau, ich habe Verständnis für meinen Beruf und meine Verantwortung. Sie sollten mit Aram Sir sprechen, wenn er nicht will, dass ich mitgehe. Verschwinde hier, raus hier, sofort. Zeig mir dein Gesicht nicht noch einmal. Mama, es gibt hier kein Kleid, das ich anziehen und ins Hochzeit
Und schau mal hier. Hier gibt es so lange Kleider. Sie sind jetzt aus der Mode. Erzähl mir nur eins. Ändert sich deine Mode jeden Monat? Sie haben diese Kleider erst vor einem Monat für Feizers Hochzeit und haben es nach ihrer eigenen Wahl gekauft. Jetzt sagen Sie mir, was an Kleidern schlecht ist. Ich möchte es wissen. Oh, Mama. Ich habe sie im Ausverkauf gekauft und sie waren ungefähr 4.000. Ich trug diese in ihrer billigen Nachbarschaft. Es muss sein. Geschätzt. Aber bei Ares Hochzeit auf keinen Fall. Ich habe kein Interesse daran, mich selbst zu beleidigen. Und hast du Onkel und Tante gesehen? Sogar in ihrem Haus tragen sie ein Kleid von Kosten 10.000. Lass sie es tragen, wenn sie es sich leisten kann. Wenn klar ist, und mit ihnen konkurrieren. Warum versuchst du dann mit ihnen konkurrieren? Ja, der Unterschied zwischen Erde und Himmel. Übrigens, Mama, ich verstehe nicht, was üblich ist zwischen der Freundschaft zwischen Vater und Onkel Affan. Das passiert nicht einmal im Film. Auch dort hat sich der Stil verändert. Genug. Es gibt keinen Grund, zu viel zu reden. Egal wie teuer die Kleider sind, die wir tragen, wir können ihren Status. Träume sollten genauso gesehen werden, wie sie im Auge sind. Dann ist es ihr Problem derjenigen, die in einem Traum sind. Und es ist wichtig für sie, zu gehen. Es ist nicht einmal nötig, dass ich gehe. Oh, du redest viel. Nimm alles und verschwinde von hier, bevor die Mama kommt. In Ordnung. Und hör zu. Ja? Nimm das auch. Ja, ja. Die Bediensteten müssen in ihrem Status gehalten werden, sonst gehen sie über die Fersen voraus. Es scheint, als wäre heute wieder jemand beschämt worden. Nun, Mama, deine Befehle gelten nur für deine Bediensteten. Aber Aram bringt dich nicht in ein Konto. Er hört dich mit einem Ohr und schließt dich mit dem anderen aus. Habe ich recht? Wie dumm von dir. Lieber, gewöhne dir an, das Leben mit den Augen zu betrachten. Grund. Ich möchte nicht, dass du das tust. Nach der Hochzeit mit Sawa. Bleib einfach in dir. Grenzen setzen und bei sich bleiben. Verstanden? Bitte, Mama, deine Prinzipien gelten nicht für mich. Zumindest kann Sawa unseren Status tragen. Sie sollten ein Problem mit Aram haben. Die Straßen, in denen er Tag und Nacht umherwandert. Auch sein Auto gelangte nur mit großen Schwierigkeiten dorthin. Momina. Momina. Hören. Was ist Ihr Problem? Warum verhältst du dich oft so seltsam? Ist etwas im Haus los, Onkel oder Tante? Etwas? Es ist lange her, dass du nicht zum Tee nach Hause gekommen bist. Vielleicht hast du den Weg unseres Hauses vergessen. Etwas anderes? Oder das ist es? Aham, es gibt nichts in etwas anderem. Gott sei Dank, wir wissen nichts davon. Sonst werden wir ständig daran denken und wütend werden. Ich will nichts über meine Zukunft wissen. Meine Zukunft. Es liegt vor mir. Sehr schön. Sehr charmant. Manchmal ist das, was vor uns liegt. Wir haben. Aber es ist nicht unseres. Oh, bitte. Alles, was ihm, ihr gehört. Endlich, er bekommt. Lass uns gehen. Lass mich dich absetzen. Nun ja, ich mochte Anushai wirklich sehr. Ich habe sie speziell zu Ares Handy eingeladen. Aham, ich möchte, dass du sie kennenlernst. Sie ist eine Schülerin von, und sie kam problemlos mit deinem Lebensstil zurecht.
Ist das dein Ernst, Mama? Du mochtest dieses Mädchen für mich, das keine Ähnlichkeiten hat. Mit Mädchen. Habe ich recht, Papa? Wie auch immer, es ist zu langweilig, ein Mädchen zu sehen. Ich mag Anosai. Meine Schwägerin sollte so sein wie sie. Atemberaubend, stillvoll, offen. Du solltest sie einsperren. Sie wird perfekt für dich sein. Warum tappt ihr in die Falle, mich zu heiraten? Eigentlich war ich nicht dafür, sie so bald zu verheiraten. Alles hat seine Zeit, Aham, und ich möchte, dass du ernst wirst für du heiratest. Wenn sie ihr Semester beenden. Wir werden ihre Hochzeitsvorbereitungen abgeschlossen haben. Mama, bitte, bitte, du redest nicht mit Anushai oder MS. Für meine Hochzeit. Sie ist dein Typ, aber nicht mein Typ. Ich werde dieses Mädchen heiraten. Das hat mir gefallen. Okay, gut. Die Wahl sollte bei Ihnen liegen. Aber es betrifft unseren Status. Du bist noch nicht bei ihr angekommen. Ich bin sicher, Sie werden Ihre Entscheidung ändern, wann immer Sie sie treffen. Bitte, nimm etwas Salat. Papa, du weißt bereits, dass sich meine Meinung nicht ändern wird. Mein Leben ist nicht wie eine Tasse Kaffee, dass ich immer wieder den Geschmack davon überprüfe. Das wissen Sie bereits. Amtul ist es nicht gewohnt, Kompromisse einzugehen. Ihr Status. Elitefamilie. Und eine Verbindung mit die Familie Subhan und sie können auch Ihnen und ihr Schaden zufügen. Das ist Ihr Problem, Papa. Ich interessierte mich für Medizin, aber sie zwang mich, Betriebswirtschaft zu studieren. Es war auch in Ordnung. Aber ich werde bei meinen Gefühlen keine Kompromisse eingehen. Bis heute deine Mutter. Meine und Ibras Freundschaft. Nicht akzeptiert. Und wenn sie herausfindet, dass deine und Mominas Freundschaft dieses Stadium erreichen, dann stellt er sicher Wachen um dich auf. Ich gebe den Wachen ein Gehalt, nicht um meine Pflicht zu erfüllen. Und ich habe eine Bitte an Sie. Ganz gleich, welche Verpflichtung Sie mit Momina eingehen. Versuchen Sie bitte, dieses zu erfüllen. Ich möchte mich vor Ibra nicht schämen. Kennst du Papa? Was ist das Beste an Mominas und meiner Freundschaft? Wir haben keine Verpflichtungen und Versprechen. Aber immer noch scheint es, als ob jedes Mal, wenn ich sie treffe. Ich bin der Glücklichste. Baba, du bist derjenige, der sagt, dass für eine erfolgreiche Ehe Leben. Es ist notwendig, dass Mann und Frau Freunde sind. Darum. Ich möchte meinen besten Freund zu Hause sehen. Und auch in meinem Leben. Bitte rede mit Mama, damit du mir das Leben nicht schwer machst. Ich liebe sie. Du hast recht, Schatz. Diese Beziehungen, die wirklich Freude bereiten, sind denen am nächsten. Ich sage nicht, dass ich das Denken deiner Mutter ändern werde. Es ist keine leichte Aufgabe. Aber ich versichere Ihnen, soweit es mir möglich ist, werde ich dich dabei unterstützen. Dankeschön.
Haben Sie meine Nummer versehentlich gewählt? Hören Sie, Sie sind ein solcher Fehler von mir, den ich gerne eingestehe. Übrigens, warum redest du so etwas um Mitternacht? Oh Gott, erbarme dich. Okay, erzähl mir eins. Nun, für die Leute, die so große Dinge sagen und in einer. Im Poesiestil müsste es doch eine Heilung für sie geben, oder? Denken Sie darüber nach. Es gibt eine Heilung, aber sie ist nicht möglich ohne Ihr Engagement. Dieses Angebot gilt ein Leben lang. Mit allen Vergünstigungen und Vorteilen. Wir wissen nicht einmal von einer Sekunde. Und die Leute diskutieren über ein ganzes Leben. Übrigens, wenn das Glück an die Tür klopft, dann sollten wir sie mit Begeisterung willkommen heißen. Diese Dramen sollten nicht gespielt werden. Okay, hör zu, ich komme morgen früh, dann machen wir gemeinsames Frühstück. Okay. Okay, tschüss. Sieh, wie perfekt unsere Kinder zusammen aussehen als Paar. Ihre Chemie stimmt sehr überein. Ich finde, sie sollten sich verloben. Weißt du, es ist so ein interessantes Kapitel im Leben. Ja, wenn Aram einer Verlobung zustimmt. Nun, er ist noch nicht bereit, die Belastung einer Ehe auf sich zu nehmen. Wie meinst du das? Du hast mir gesagt, dass er dich nie abgewiesen oder Nein gesagt hat. Aber das heißt nicht, dass ich seine Wahl nicht in Betracht ziehen würde. Hallo, Schatz. Hallo, schön dich zu sehen, Shepufta. Du bist hierher gekommen und wir alle wollten dich am Ende sehen, das Herz. Wie geht es dir? Mir geht es gut. Herzlichen Glückwunsch zur Hochzeit in der Gegend. Hier ist ein kleines Geschenk von unserer Seite für Sie. Warum machst du dir die Mühe, Shepufta? Warum macht Ihnen das die Mühe? Du hast dein Geld verschwendet. Ihnen ist durchaus bewusst, dass Ari nur Marken trägt. Tante, wir leben jetzt nicht hier. Deshalb sind wir uns sehr bewusst. Viele Dinge. Und hier sind internationale Markenarmbindohren. Für Braut und Bräutigam. Es wird Ihnen gefallen. Diese Tochter von Ihnen ist ein sehr scharfer Schwanz. Wo ist die zweite? Wo ist sie? Sie ist fast da. सजना वे
Sie ist so eine Drama-Queen. Hast du gesehen, wie sie damit Arams Aufmerksamkeit erregt? Drama. Du hattest recht. Die Mentalität der Mittelschicht hat sich nie geändert. Beruhigen Sie sich und machen Sie sich keine Sorgen. Die Drop-Szene dieses Dramas werde ich machen. Okay, bitte verderb nicht deine Stimmung. Sonst deine Bilder wird nicht gut aussehen. Sagen Sie ihm, ich möchte einen glamourösen Look. Dies ist keine Ära des klassischen und traditionellen Looks. Ich habe den besten Hochzeitsfotografen einer Stadt engagiert. Keine Sorge, ich werde mich gut entwickeln. Sie wissen nicht, wo Zava ist. Warum kommt er zu spät? Wo ist Anushai? Und sie sollte heute bei Aram sein. Warum gibst du ihnen so viel Raum? Und ich stecke hier fest. Ich denke, ich sollte dieses Matchmaking selbst machen. Machen Sie sich bitte keine Sorgen. Ich werde das schon hinbekommen. Kann ich dir helfen? Ich bin genug. Was ist passiert? Ist alles okay? Geht es dir gut? Und wo war Ihre Aufmerksamkeit beim Gehen? Jetzt sagen Sie mir, worauf Sie Ihre Aufmerksamkeit gerichtet haben? Passen Sie auf sich auf. Hat es wehgetan? Aram, Bruder, bleib einfach weg davon. Es ist sowieso ein Fehler. Ich kann Ihnen zu diesem Thema einen 2-stündigen Vortrag halten. Ich fühle mich sehr schlecht. Ich gehe nach Hause, du kommst nach Abschluss der Rituale. Hey, niemand geht. Alles gut. Es gibt kein Schild. Dass jemand vorher in der Blumendusche duscht. Gott sei Dank ist alles gut. Nun lasst uns gehen und bitte achte darauf, dass du dich nicht Dinge. Wie konnte ich wissen, dass es funkelnde Kerzen gab? Das Problem ist, dass dort, wo beide vorhanden sind, Kerzen und Regen gibt es auch dort. Wir sind wahre Freunde. Aram, was machst du hier? Alle warten auf dich. Was machst du hier? Wenn die Dupatta verbrannt ist, rufen wir einen Diener. Was machst du hier? Ja, Mama. Shekufta. Ihre Tochter begann mit dem Feuer zu spielen. Erkläre ihr. Im Moment ist nur ein Fleck auf dem Schal. Aber wenn der Brandfleck im Gesicht ist, lässt er sich nicht entfernen. Ich hoffe, Sie verstehen das. Was ist das für eine Mutter? Fällt dir die Art und Weise auf, wie sie spricht? Ich denke, wir sollten gehen. Es hat keinen Sinn, hier zu bleiben. Nach den Ritualen werden wir gehen. Wie auch immer, wir müssen auch Bruder Afan gratulieren. Herzlichen Glückwunsch, Ari. Warten Sie eine Minute. Amtul. Ist sie nicht dasselbe Mädchen, dessen Schal verbrannt ist? Ich finde das nicht in Ordnung. Es wird als Unglück angesehen. Einen verbrannten Schal anziehen. Nun Schal ist. Es ist ein Zeichen der Ehre. Und was ist, wenn es Flecken hat? Denken Sie darüber nach. Ich möchte sagen, lass Ari davon weg sein. Es wird schlimm für sie sein. Wissen Sie, wo das Problem liegt? Sie hat das alles mit Absicht gemacht. Ihr Schal brennt. Oder sie brennt. Es war dein Plan, meine Veranstaltung zu ruinieren. Hör auf, Ari. Warum redest du Unsinn? Wie können Sie es wagen, so mit meiner älteren Schwester zu reden? Den Mund halten. Ich habe gehört, dass die Menschenwürde in seinen Händen liegt, aber ihr gehst mit deiner Schande in den Händen herum. Hör auf, Ari. Es ist genug. Ich will keine Ehrenurkunde von dir. Wer die Heiligkeit des Wortes nicht kennt, der ist. Es sollte besser nicht über die Zunge kommen. Wo gehst du hin?
Ich hätte nicht hierher kommen sollen. Was ist passiert? Nach solchen Beleidigungen. Ich sollte nicht hier bleiben. Was? Wer ist das? Momina? Hören. Mama? Was ist passiert, Mama? Aram. Schau mal hier. Was ist mit Mama passiert? Was ist passiert? Mama? Mama? Was ist passiert? Kann bitte jemand Wasser bringen? Was ist passiert? Was ist passiert? Mama? Hör zu. Warum ist Momina hier weggegangen? Wie der Wunsch des allmächtigen Gottes. Mach dir keine Sorge. Okay, auf Wiedersehen. Afan hat mich angerufen. Er ist wegen Momina sehr verärgert. Diese goldenen Träume von Afan Brasa und deinen. Amtuls Schwester wird sie niemals erreichen lassen. Alles, was sie bei der Hochzeit gesagt haben, sollte ich ändern. Mominas Hochzeit woanders. Und mehr jetzt ist alles klar und jedem bekannt. Aber sie lehnen jeden guten Vorschlag ab. Sag mir, wie kann ich Afan, Bruder, abweisen? Sein Glück ist mir auch wichtig. Wenn ich ihn um Rat frage, lehnt er rundweg ab. Es hätte keinen Sinn, das Leben unserer Tochter. Elend in der Liebe von Afan Bruder. Sehen. Schwester Amtul hat kein schlechtes Herz. Ja. Sie hat eine bittere Zunge. Wer sieht das Herz? Es ist die Sprache, die wahrgenommen wird. Tut mir leid, Gott, und es ist genau wie ein Gift. Oh Gott. Oh Gott. Shakofta. Shakofta. Was ist passiert? Ah. Was ist passiert? Komm, wenn du so viel Spannung aushältst, wird dein Kopf sicher drehen. Bitte setz dich, nehmen Sie Platz. Nachdem ich die Worte von Amtuls Schwester bei der Hochzeit gehört hatte, ich mache mir Sorgen um Momina. Lass uns etwas ausruhen. Hast du dein Abendessen gegessen oder wirst du nur wütend, wenn du hörst die Worte von Amtuls Schwester? Ja, ich habe gegessen. Mach dir keine Sorgen. Nach ein bisschen Schlaf geht es mir wieder gut, Gott. Entspannen Sie sich. Seien Sie entspannt. Mama, ich habe großen Hunger. Bring bitte mit, was gekocht wird. Habe abends auch nicht gut gegessen. Ich weiß nicht, was passiert ist. Ich fühle mich seit der Nacht unwohl. Ich habe Suppe gekocht, aber hatte nicht die Kraft, Reis zu kochen. Haben Sie gefrühstückt oder waren Sie auf den Beinen und haben gearbeitet? Seit dem Morgen. Ich habe Tee getrunken, Liebling. Mein Herz will nichts. Wie hättest du gerne etwas? Du hast Amtul an Herz. Was ist passiert, Mama? Geht es dir gut? Setz dich bitte hierher. Was ist mit dir passiert? Hast du Schmerzen? Was ist passiert? Du nennst mich immer rücksichtslos, aber kümmerst dich nicht um dich selbst. Nein, Liebling, ich möchte kein Wasser trinken. Ich sollte Papa anrufen.
Liebe Ibra, vielleicht ist das eine gute Nachricht für Sie, aber ich eine Schwangerschaft in diesem Alter fördern. Es ist riskant für Mutter und Kind. Ich rate Ihnen, einen guten Gynäkologen aufzusuchen. Schwangerschaft? Mich? Nein, nein, bitte überprüfen Sie es noch einmal. Falsch. Arzt. Was meinst du damit? Ist Shagufta schwanger? Shagufta. Du fängst an, dir Sorgen zu machen, wie? Du hast eine große Sünde begangen. Mehr erklärt ihr nicht, Leute. Ich mache mir Sorgen, wenn ich daran denke. Was, wenn Aber und Momina davon erfahren? Und das ist Momina. Und ich weiß nicht, wo er zum MBA kam. Ansonsten ist es Lieferzeit. Erinnern Sie sich, wie Ihre asiatische Schwester zur Heirat gezwungen wurde? Bitte, Schatz. Was passieren musste, ist passiert. Welchen Sinn hat es, über die Vergangenheit zu diskutieren? Meiner Meinung nach. Wir müssen mit Momina und Aber darüber reden. Wie können wir ihnen eine so große Wahrheit verbergen? Sie haben beschlossen, nicht laut mit meinen Mädchen zu reden. Kopf für alles Leben. Denk einfach einmal nach. Und die Kinder dieses Alters, haben Sie das vergessen? Was hat der Arzt gesagt? Das sollte Ihnen zumindest klar sein. Ärzte wissen nichts über das Unsichtbare. Darüber hinaus Sie und Ihre Ärzte falsch denken. Bringen Sie mich morgen früh zum besten Gynäkologen. Ich will dieses Kind nicht. Bevor die Zeit außer Kontrolle gerät. Ich werde mich selbst um etwas kümmern. Bitte. In der Shagufta. Sie klingen, als müssten wir Müll wegwerfen. Oder etwas anderes. Ich bin von Ihren Gedanken enttäuscht. Es tut mir leid, aber es tut mir auch leid. Du machst dir so viele Sorgen um jemanden, der noch nicht angekommen ist. Diese Welt. Und mach dir keine Sorgen um mich und meine Mädchen. Ich kann dich fühlen. Und ich will dich nicht. Und deine Schuld. Dein ganzes Leben wird ein Kummer sein. Du bist mir wichtig. Hier ist eine heiße Suppe für dich. Ich habe. Jetzt mach keine Grimassen. Komm, trink das, du wirst dich besser fühlen. Warum läufst du so herum und machst mir Kopfschmerzen? Was ist jetzt das Problem? Ich habe kein Problem. Ich mache mir Sorgen, weil der Blutzuckerspiegel meiner Mutter steigt. Wie? Mama, fass die Süßigkeiten nicht an, Alter. Diabetes wird nicht durch Süßigkeiten verursacht. Und dein Amtul-Anti, sie ist seinetwegen verärgert. Dies ist das Ergebnis. Bitte nicht alles dort anschließen. Zuckerspiegel, Blutdruck. Alles ging plötzlich nach oben. Ich verstehe sie nicht. Was soll ich tun?
Liebling, denkst du, dass deine Lösung dort zu finden sein wird? Google-Suche. Schau mal, ich habe dir gesagt. Ich werde dieses Ding nicht lange bei mir behalten. Freue mich, wenn Aber und Momina gehen. Krankenhaus. Wir müssen heute etwas tun, bevor dieses Gespräch das Haus verlässt. Ich habe es dir gesagt. Sprechen Sie mit den Mädchen darüber. Sie sind ziemlich schlau. Welche Entscheidung sie auch treffen. Ich kann dich dabei nicht unterstützen. Guten Morgen. Guten Morgen. Noch heute wachst du vor mir auf. Ich sagte, ich werde heute frühstücken. Aber nein, du möchtest gerne aufstehen, bevor der Wecker klingelt. Frühstück gab es auch. Haben Sie Ihren Blutzuckerspiegel überprüft? Wie fühlen Sie sich? Mir geht es gut. Mir ist nichts passiert. Mein Blutdruck und mein Blutzuckerspiegel sind alles in Ordnung. Und, was ist mit dir passiert? Immer noch nicht bereit? Geh und mach dich bitte fertig. Ist es nicht? Möchtest du gehen? Wie kann ich Sie in einer solchen Situation zurücklassen? Ich gehe nirgendwo hin. Heute liegt es in meiner Verantwortung, die Hausarbeit zu erledigen, und du wirst ruhen. Gläubiger, ich bin nicht krank. Mir geht es gut, Liebling. Und überhaupt, wenn ich anfange, Bettruhe einzuhalten, werde ich noch kränker. Und in diesem Alter, Blutdruck und Diabetesprobleme sind normal. Leute, warum schaut ihr mich so an? Es ist nichts passiert. Ich bin kompetent. Okay, geh und mach dich bereit. Es ist nichts passiert. Er hat recht. Er ist nicht so krank, wie Sie denken. Gehen. Wird es jeden Tag so weitergehen? Vermietest du jeden Tag? Bitte gehen Sie. In Ordnung. Du hast gesagt, wie einfach es war, so zu gehen. Es gibt eine Grenze für Übereinstimmung. Im Schaguf. Sie überreagieren einfach. Es ist ein Geschenk Gottes. Was ist daran falsch? Was hast du mir mitgebracht? Weißt du nicht mehr, welches Wasser ich heute getrunken habe? Warum hast du es immer vergessen? Holen Sie es sich hier. Was ist passiert, Mama? Ich glaube, Sie betrachten Mano als Momina. Ich gebe Momina nicht einmal den Platz von Manos. Was denkst du? Dass ich Arams Dummheit leicht ignorieren würde? Einerseits wartet Anushai auf Arams Vorschlag. Und da denkst du darüber nach Hause zu gehen. Du bist so stolz darauf. Aram kann das nicht. Und Aram kann das nicht. Aram würde immer noch alles tun, was ich ihm sage. Verstehst du das? Deine Worte verstehen mich nicht. Erzähl mir, was wir Anushai erzählt haben. Wir müssen jetzt nichts sagen. Du wirst sehen. Sie werden den Heiratsantrag selbst ablehnen. Glaubst du, dass sie das tun? Ihr Leben wird durch die Verbindung zur Beziehung geprägt. Was brauchen sie jetzt? Ist dir das nicht aufgefallen? Sie haben sich nicht getraut, zu deiner Hochzeit zu kommen. Nun, Mama, buchen Sie Schottland-Tickets für mich und Zava. Ich möchte mich ein paar Tage ausruhen. Dinge wie diese Hochzeit machen mich müde. Dazu müssen Sie mit Zava sprechen. Verdammte Mama. Kann mir nicht alles leisten. Aber ich kann. Ich weiß nicht, welche Bindung es mich in diesen familiären Beziehungen stellt. Hallo?
Hallo Afan, wann gehen wir zu Ibra Hassan nach Hause? In Ordnung. Gut. Bring den Saft her. Wie leicht es für sie ist, mich zu ignorieren. Wie du bereits weißt, bist du meine Schwäche. Ich kann weder böse auf dich sein, noch von dir weggehen. Deshalb ruinierst du unser Leben wegen dieser Kleinigkeit. Das ist keine Kleinigkeit, Aham. Sie wissen sehr gut, dass Ari und Amtun Anti dies getan haben am Zweck. Und das liegt an ihnen. Das ist das Einzige, was ich weiß. Du solltest meine Worte wertschätzen. Du kümmerst dich nur um deine Seite. Ich sah, wie mein Selbstwertgefühl in ihrem Haus auf Null sank. Aber das ist ihnen völlig egal. Trotz alledem, wenn ich mit dieser Illusion lebe, bin ich verrückt und nicht Gläubiger. Eines Tages werden alle ihre Beschwerden verschwinden, vertrau mir. Ich weiß nicht, wann das passiert. Ich meine, ich habe keine Beschwerden und keinen Groll gegen sie. Du musst nicht um mich mit deiner Mutter streiten. Lass was auch immer passiert. Ich kann nichts anderes ertragen als mein Schicksal. Nein? Okay, dann werde ich Anushai heiraten. Wie meinst du das? Wie meinst du das? Das habe ich nicht so gemeint. Du hörst mir nicht wirklich zu und fängst an. Wenn Gott mein Schicksal mit dir geschrieben hätte. Ich weiß, dass du geschrieben hast. Mich wirst du nicht so leicht los. Verstehst du das? Sie brauchen einen Vorwand, um böse auf mich zu sein. Ja, ich werde es für dich tun. Deshalb bin ich sauer auf dich. Hören Sie, Shak Otwa, ich sage nicht, dass Sie etwas falsch gemacht haben. Sie sollten besser verstehen, dass es die kritischste Zeit ist. Leben. Und das ist eine Schwangerschaft. Und jetzt sind Sie vielleicht nicht in der Lage, damit umzugehen. Jedoch, Doktore, so etwas wollen wir wirklich nicht. In beiden Fällen besteht das Risiko. Schädlich für das Baby und für Mama auch. Okay, komm morgen vorbei, mal sehen, wie sich das Baby dann entwickelt. Wir machen weiter. Dann werden wir sehen, wie das Baby wächst. Dann machen wir weiter. Weiter nach vorne. Okay, Doktor. Danke, Doktor. Okay, okay. Alles klar. Alles klar. Okay. Auf Wiedersehen. Und jetzt hier. Oh mein Gott. Hallo, herzlichen Glückwunsch. Afan und Schwester Amtul werden morgen eintreffen. Für Mominas Heiratsantrag. Das ist, was sie wollen. Sei jetzt glücklich. Nein, Schatz, meinst du das ernst? Schwester Amtul kommt zu uns nach Hause. Aber an diesem Tag war er nicht in der Stimmung. Was ist plötzlich passiert? Denken Sie darüber nach. Wenn Amtul seinen Bruder umstimmen kann, dann kann alles passieren. Okay, wie ist das alles passiert? Wenn dies passiert, schau, Schwester Amtul kommt zum ersten Mal zu uns. Und stellen Sie sicher, dass es keinen Mangel an Behandlungen gibt. Okay, nimm mich mit zum Markt. Ich würde es mir selbst ansehen. Dinge, die man für sie kaufen kann. Lass uns gehen. Was machst du? Setz dich.
Jetzt musst du auf dich selbst aufpassen. Bitte setzen Sie sich. Du bist bald Mutter. Machen Sie eine Liste aller Dinge, die Sie brauchen. Ich bringe sie alle vorbei. Alle Dinge, die du brauchst, ich bringe sie überall mit. Warum musst du gehen? Sag mir. Oh je, wie weise. Nimm das. Jetzt erzähl es mir, was zu kaufen. Lassen Sie uns eine Liste erstellen. Nicht wichtig, erzähl es mir. Erzähl mir etwas. Hast du nicht mit Afanbay gesprochen? Geliebten? Warum redest du kindisch? Ist das Ihr Ernst? Sie kommen wegen meiner Tochter hierher. Angebot. Werde ich Sie schockieren, wenn ich sage, dass meine Frau schwanger ist? Gott sei Dank. Zumindest haben sie zugegeben, dass es auch für sie schockierend war. Schau. Ich möchte nichts, was mit Emotionen zu tun hat. Auch Ihre Gesundheit liegt mir am Herzen. Wir machen es so. Auch hierzu holen wir uns eine Zweitmeinung ein. Deshalb, keine Sorge, gib mir eine Liste. Was kaufen? Den Rest sehen wir dann. Ich kann es wirklich nicht verstehen. Welche Vorteile bietet die Ausbildung von Mädchen? Schließlich müssen wir uns um die Hausarbeit kümmern. Nachdem wir verheiratet. Und um das Herz des Mannes zu erobern, sind keine Abschlüsse erforderlich. Nur Schönheit und Weisheit. Wissen Sie, was das für ein Job ist? Du lernst überhaupt nicht gern. Sie werden mich auch demotivieren. Diese Formel gehört dir, Schönheit und Weisheit. Es ist absolut erfolglos. Weil in dieser Welt alles möglich ist. Außer Reichtum. Liebe Schwester, wenigstens solltest du nicht darüber reden. Amtul Anti wird ihr Angebot annehmen. Übrigens zeigt es, dass ihr Vermögen über ein großes Netzwerk verfügt. Leistungsstark. Böse Augen geschlossen. Böse Augen. Es friert weder ein noch tritt ein Fehler auf. Ich bin schockiert. Ich habe Angst vor Amtuls Tante. Er schaut nicht hin. Vitti scheint nachzugeben. Aham ist sehr offen, während Amtul Anti sehr offen ist. Kompliziert. Und diese eheliche Affäre. Nicht an eine einzige Person gebunden. Aber es hängt mit der ganzen Familie zusammen. Aber die Schwester, die du heiratest, versteht. Es ist. Wovor hast du Angst? (23 Uhr und 25 Minuten). Dieser Anruf sollte kommen. Jetzt müssen Sie um etwas Privatsphäre bitten. Na gut, ich werde sehen, was da draußen ist. Anne. Tante Amtul, du bereitest dich vor, als würdest du es nicht mitbringen. Mama, Angebot aber Ehering. Lass jetzt los. Erledige es morgen. Ich will das. Bei Amtul Sisters würde es an nichts fehlen. Gastfreundschaft. Kommt zum ersten Mal zu mir nach Hause. Für meine Tochter. Und was passierte bei der Hochzeit? Seine Ankunft ist nicht weniger als ein Wunder. Momina hat so viel Glück. Das Funkeln deiner Augen zwang mich, alles zu vergessen. Afan ist sehr vielversprechend. Ich kann ihre Gnade nicht mein ganzes Leben geben. In Ordnung. Aram hat mich angerufen. Er sagte, vergiss all die alten Dinge für mich. Ich bin sehr froh, dass er meine Tochter mit Respekt behandelt hat und stolz. Inzwischen plant Bruder Aram, bald nach der Hochzeit heiraten. Ich glaube, er wird den Valentinstag mit dir feiern. Was? Hochzeit? Ist es nicht zu früh? Müssen wir uns nicht vorbereiten? Schwester, schau,
was mit meiner Mutter los ist. Papa, bring meine Mutter bitte zu einem Chirurgen. Was ist mit meiner Mutter passiert? Mama, geht es dir gut? Was ist passiert? Meine Mutter hat noch nie erbrochen. Mutter? Geht es dir gut? Kann ich dir Wasser holen? Ja, bitte geh und hol Wasser. Gibt es ein Feuer? Wenn ich durch Ahams Augen schaue, es fehlt an nichts. Aber Tante Amtul. Oh mein Gott. Bitte schenke Amtul Anti etwas Liebe für mich. Ja, Aham. Machen wir uns bereit. Einerseits ruft mich meine Mutter an, andererseits du. Willst du mich verarschen? Bereit? Was müssen Sie vorbereiten? Es ist nicht so, als würden Sie meine Mutter zum ersten Mal treffen. Jedes Mal, wenn ich dein Gesicht sehe, steht es mir vor Augen. Denken. Meine Mutter hat dich kennengelernt. Wie falsch ist diese Zeile? Und dann bin ich am traurigsten. Schalten Sie das Telefon aus. Hallo? Und darüber weiß ich nichts. Was ist los, Shekufta? Bist du nicht froh, dass wir jetzt hier sind? Du siehst zu niedrig aus, eigentlich. Meiner Mutter ging es in den letzten 3 Tagen nicht gut. Also, sich so zu fühlen. Übrigens, du hast unnötig viel zu viel getan. Ich esse nicht alles. Afan hat auch gesundheitliche Probleme. Sie wissen bereits. Verwenden Sie in unserem Haus Olivenöl. Wirst du es so sehen oder wirst du, sag mir, so sehe ich aus. Böse Augen geschlossen. Du siehst großartig aus. Du siehst aus wie ein einfacher Held der 80er. Amtul Anti wird sie als seine einzige Braut akzeptieren. Einen Blick werfen. Loben Sie mich oder erniedrigen Sie mich? Was ist das Problem? Die endgültige Entscheidungsgewalt liegt bei Aram Brasser. Ihre Zustimmung spielt keine Rolle. Hör auf zu reden und lass uns gehen. Lass uns. Sind diese Armbänder gut? Alles ist perfekt. Liebling, du siehst wo. Passen die Armbänder zum Kleid? Ja. Erzähl mir was. Verwirrt? Willst du, dass ich dich schlage? Okay, Liebling, lass uns gehen. Ja, okay. Alles ist gut. Lass uns gehen. Du siehst perfekt aus. Du wärst geizig an meiner Hand. Lass uns gehen. Okay, komm schon. Du hast angefangen, viel zu reden. Stellen Sie zuerst Ihren Snack bereit, sonst wird Tante Amtul wütend. Sie trägt nicht einmal ein Kopftuch. Lieber Bruder Ibra und Afan, Sie sind sehr gute Freunde aus Jahre. Ich weiß viel über Ihre Familie. Mach dir nicht zu viele Sorgen und ISS bitte. Die Zeit hat sich möglicherweise geändert, aber noch immer werden die Regeln meines Hauses durch meine Wahl bestimmt und auch hat sich mit meiner Wahl geändert. Bruder, jetzt geht es um Kinder. Wir verbrachten unser Leben. Übrigens, Shekufta, ich war schon immer beeindruckt von deiner Art von Erkenntnissen. Wie wäre es, wenn Sie Ihre Tochter so unterrichten würden? Erkenntnisse? Sofern das Mädchen nicht ermutigt wird, liegt die Wahl des Jungen bei. Bedeutungslos. Naja, jedenfalls, es musste passieren.
wenn Aram ein Mädchen von der Straße gewählt hätte. Er schwieg vor Freude. Hör zu, Schwester. Wir haben bei der Erziehung unserer Töchter nichts unversucht gelassen. Du weißt es sehr gut. Werde nie über unser Glück und unsere Wünsche hinausdenken. Und ich denke, sie müssen das tun, was gut für Aram ist. Was ist passiert, Amtul? Lieber Ibrahim, so hat er das nicht gemeint. Du denkst wohl falsch. Nun, du weißt es genau. Ich habe meine Töchter nie als Belastung empfunden. Wenn ich ihnen Freiheit gab, dann weil ich ihnen vertraute. Ich vertraue ihnen. Ich bin stolz auf meine Tochter. Würde nie etwas tun, was mich dazu bringen würde, meinen Kopf zu senken. Scham. Ibra, wie redest du? Sie sind unsere Gäste. Das. Vielen Dank, dass Sie zu mir nach Hause gekommen sind. Aber ich möchte keine Beziehung, die mich stört. Afan und meine Freundschaft. Und das will ich nicht. Meine Mama hat ihr ganzes Leben lang den Kopf gesenkt. Ich denke, dieses Thema hier soll Schluss sein. Ibra! Ibra! Und jetzt verschwinde von hier. Und, sind sie jetzt zufrieden? Du verstehst? Hast du gesehen? Wie leicht verspottet man dein Vertrauen, deine Ehre und die Regeln ihres Verständnisses. Wie kann es so weitergehen? Das nächste Mal habe ich ihm eine Lektion erteilt. Wagen Sie das nicht. Und sie wollte das immer für immer. Das ist es, was er immer wollte. Was werden die Leute sagen? Sag mir, was werden sie sagen? Dass die Beziehung vorbei ist. Für die Eltern des Mädchens werden sich diese gesellschaftlichen Regeln nie ändern. Es ist okay, wenn sich nichts ändert. Es interessiert niemanden. Ich konzentriere mich auf etwas. Ich habe meiner Tochter vertraut und sie hat mir gehorcht. Und brechen Sie mir bitte nicht das Herz, indem Sie über Amtul Sister sprechen. Was ist mit meinem Herzen? Er kam, um einen Heiratsantrag zu machen. Und was für Reden hat er gehalten? Komm schon, wir haben deine Ehe nicht gerettet. Deine Stimme klingt wie. Und jetzt vergessen Sie diese Ehe. Ich verstehe, dass Sie Aram mögen. Aber es gibt kein Glück. Es ist mehr als eine Ehre. Ich glaube, unserer Tochter wird die Ehre und der Stolz fehlen. Eine Vater sehr. Papa, bitte, warum erklärst du mir so viel? Worte der Mutter. Was auch immer passiert ist, stimmen Sie dem zu? Meine Mutter hält uns übrigens immer lange Vorträge darüber. Aber wenn es um die Selbstachtung geht, ist es tatsächlich ein Wert, ihnen weh zu tun? Hör zu, Liebling. Ich denke auch, dass Ibra falsch liegt. Die Familie von Papa Mumina war über die Worte ihrer Mutter verletzt. Glauben Sie, dass Onkel Ibra mehr Schuld hatte? Was ist das für ein Verhalten? Bringst du mir bei, was Werte sind? Und für ein Mädchen wie sie, das den Hochzeitstermin vereinbart hat mit der Hochzeitstermin bei dir? Ja zur Ehe zu sagen bedeutet nicht, dass das Datum auch stattfinden wird. Erey liebte Zawa auch, aber damals. Heiratsantrag. Zawa ist mein Neffe.
und Momina. Derjenige, dessen Tochter sie ist. Deine Oma hat es mitgebracht. Wissen Sie, warum? Amtul. Es ist okay, wenn Sie diese Beziehung nicht wollen. Aber Sie haben kein Recht, sich über Ibra lustig zu machen. Verstehst du das? Unterhaltung? Mache ich Witze über ihn? Doch was ist mit dem dadurch verursachten Unbehagen dieses Mädchen? Ihre Mutter war daran interessiert, den Armen und Waisen zu helfen, aber ich. Sie haben kein Interesse an Wohltätigkeit. Aham will Momina heiraten. Was würden Sie Ihren Angehörigen und Ihrem Job sagen? Gesellschaft? Sag es mir. Dies ist der Fall beim Vater Ihrer Braut. Aus welcher Familie stammt Ihr Schwager? Solche Dinge interessieren dich immer. Ich verstehe nicht, was der Zweck von euch beiden ist, diese Ehe. Warum fängst du an, um alles zu kämpfen? Das ist mein Leben. Und die Entscheidung liegt bei mir. Es ist natürlich Ihr Leben. Aber ich habe auch Rechte. Verstehst du, Sie sollten keine Entscheidungen alleine treffen. Gut. Es sieht eher nach einem Geschäftsabschluss aus. Wird in der Vorstandssitzung festgelegt. Okay, ich glaube, ich hätte nicht heiraten sollen. Ich möchte nicht heiraten. Ich glaube nicht, dass jetzt irgendjemand ein Problem haben wird. Mutter. Ich habe es mit der Heirat nicht eilig. Wie auch immer, wie alt bin ich? Ich muss zur Universität gehen, um meine Ausbildung abzuschließen. Danach werde ich mich um mein Geschäft kümmern. Sie müssen etwas tun. Sie sollten sich um Abers Ehe Sorgen machen. Wissen Sie, jederzeit. Träumt weiter, egal ob Tag oder Nacht. Oma Burkan. Oma. Wer ist dieser Oma? Erzähl mir die Wahrheit. Wirst du es mir sagen oder muss ich das mit? Ibra. Was machst du speziell für die Uni? Sag mir, Anne. Oma Burkan ist ein Model. Das Faszinierendste. Das Begehrenswerteste. Übrigens, Mama, für Träume muss man kein Flugticket kaufen. Definitiv. Mädchen sollten nicht so allgemein reden. Es ist besser, erst nachzudenken und dann zu sprechen. Was würden die Leute sagen, wenn sie davon hörten? Erzählen Sie es mir? Anne? Sie sollten sich keine Gedanken darüber machen, was die Leute denken werden. Man muss nur daran glauben. Wenn etwas Gutes in unserem Schicksal geschrieben steht, oder irgendein charmanter Prinz, egal wo, werde auf jeden Fall hierher kommen. In diesen Straßen. Übrigens, ich denke, das Glück, von dem er spricht. Sein Name ist Aram Afan. Sie werden es gleich sehen. Tante Amtul bereitet bestimmt ein Drehbuch für ihre Entschuldigung vor. Das sage nicht ich, sondern dein Bruder Aram. Hallo Doktor. Hallo. Bitte setzen Sie sich.
Was ist passiert? Wo ist der Patient? Oder möchten Sie etwas besprechen? Arzt. Patient ist vorerst hier. Oh, ich verstehe. Okay. Es ist okay. Lass mich dich untersuchen. Hallo. Hallo, Afan. Jawohl? Ja, Afan? Him. Schlage den Sklaven. Die Bitterkeit und Entfremdung innerhalb der Amtul-Schwestern. Jetzt liegt es dir auf der Zunge. Ich stimme zu, die schwierigste Schwangerschaft. Sie müssen sehr vorsichtig sein. Ich werde dir keine Bettruhe anbieten. Aber wir müssen auch den Raucheranteil kontrollieren. Also, wie viele Familienmitglieder hat Ihre Familie? Meine älteste Tochter heiratet bald. Und jetzt ist sogar das kleine Mädchen alt genug. Heiraten. Ich verstehe nicht, was ich tun soll. Alles, was ich will. Er meinte, dieses Problem solle hier gelöst werden. Kannst du mir dabei nicht helfen? Schau, was du willst, geht nicht. Dein Sohn hat in dir Wurzeln geschlagen. Sohn? Sohn? Werde ich Vater eines Sohnes? O allmächtiger Gott, wie barmherzig du bist. Du zeigst so viele Wunder.